Den Rapporteur Cox, dem Michel Ortefevel Mercison, huet den exzellente Rapport gemei wird heute Gesetz an Ehrlichkeitshalber zougin, dat et keng, wie hier so wirklich Liberalisierung wie. Kee vu menge Vierjährigner kommt zumindest mir glaubhaft machen, fir wat dat Sohnen a Lizenzen neidig wären, ausser vielleicht lo ganz am Schluss der Kollege Max Herrn, wie ihn erklärt huet, in eng Lizenzgewuffro mis proprietär oder Detenteur von dem Wohnsinn net gemengt dummer wird Causa Uber ugesperrt, ich mein nesche dummer wird Causa für den großen Taxisbetriebe ugesperrt, die Teil am Land gëtt afir dat Gesetz sei gemerk gouf. Der Max Herrn huet eng weiter richtig Feststellung gemerkt, dass dat Lützeburg een von den deiersten Herbststier von der Welt, das vor Taxien ugeht. An mir fährten als RDR, dat trotz der freier Festlegung vom Preis dat heute Gesetz den Taxiwert méi deier man a Platz méi bëllech, beis zongegife so wie alles, wat das Regierung uphegt. Mir fährte noch, dat diese Projekt Entreprisen an Entrepreneuren, a besonders auch Chauffeuren, die sich für selbstständig machen, Neisteng an Weh lädt, an de Kontrast von administrativer Vereinfachung, beis zongekindte soen, wie bei alles, was das Regierung uphegt. Wir denken noch, dass diesen Text neien urleschet, ob Feier am Streit zwischen Taxichauffeuren an eben den genannten großen Taxisentreprise, dat Neigrief abgerappt gehen, wie bei all Projekt, den das Regierung uphegt. Da so ein prisgering Ideologie dabei, die der Fall nicht fehlen, wie bei all Projekt, den das Regierung uphegt, mehr Quotefrei bei den Chauffeuren, aber Gott sei Dank, ja nicht angefauert. Op engem méechten Ton den Roger Negri huet mat recht op opmerksam gemer, dat Sozialsituatioun vu den Taxichauffeuren hai am Land mat dat schlimmst das wat man kennen. Die Leiit fuhren zu Bedingungen zu Leen an ennner sklavenähnlichen Kontrakte, an dat das net hinnehmbar, an dat gëtt durch das Gesetz och net verbessert. Dat sich wat das pseudoliberalt Gesetz aufschärft, dass der mit der Täte viel, wo sich vorstellt, dass dann ein Klient bei den zweiten oder dritten oder vierten Taxi geht, dann den Preis negoziert, das hat man in der Praxis nicht gesehen. Und noch der Conseil de la Concurrence, den hier ungeschwert genass wird, an sagen wir wie vor 4 und 2 Jahren schon gesagt, die Mesure wären semblant de Liberalisation. So, genug Polemik, was hätte mir als RDR ernst gemerkt? Den Conseil de Concurrence huet an seg wie vor 4 und 2 Joer ganz richtig gesot, dat Taxien e wichtig Element sinn vum dem Märsch de Markt vun engem Land. Auch do goufen no schon Yellow Caps an Black Caps an so weiter genannt. Das effektiv etwas wat wichtig ass. E mediokeren Service zu iwwerdeierte Preise ass net positiv in die Märchte Markt vu Lützeburg oder wie das Regierung gif nenne fir den Nation Branding. Wann ich mit engem Boeing Overs verspeit landen, anstehen 15, 20 Stressschleider enger viel op ein Taxi zu werden, das kein ähnlichen Taxi do, dann denken ich han los mir als Land, bei denen sie wird Londoner Bank hin oder sie wird Ende aus die auf Besuch kommen, einen ganz schlechten Andruck. Afir wat ass die Situation so fir wat ass kein Taxi do mit wenigste Lizenzen. Lizenzen göscht, Lizenzen haut. Für wat soll ausgerechnet Taxigewerbe limitiert sich, für wat soll ausgerechnet do Lizenzen gehen? Gëtt Lizenzen für Schongeschäfte, gëtt Lizenzen für Bäckeren, gëtt Lizenzen für Parteien, gëtt Lizenzen für irgendeinen anderen ökonomischen Betrieb hier am Land. Es gëtt einfach absolut keine Justifikation für den Unfug. Das wichtigste Objektiv für selbstverständlich ein günstige Preis für den Konsument. Und da fand man expressis verbis gut, dass das einzig wirklich liberal an diesem Gesetz, dass Preise freigemerkt gehen. Aber sie gehen, dadurch, dass die Zahl von den Taxi limitiert gehen, werden sie aber herabgehen, sieht der Conseil de la Concurrence, ist das Organ, was man geschafft hat, für an so Sachen zu beraten. Der Conseil sieht, si l'offre est fixée, toute augmentation de la demande se traduira inévitablement par une augmentation du prix. Nimme wann d'Offer frei wird den freie Preis, für den richtigen Preis, für den Konsument garantiert. Wir sind also für Freiheit anstatt Numerus Clausus. Und wir denken, dass hier wirklich nicht mehr große Entreprises sollen avantagiert gehen. Dazu sieht auch der Conseil de la Concurrence, les licences servent davantage à verrouiller le marché pour empêcher l'arrivée
de Konkurrent. An Schwenge dummerden ass genug gesot. A grad e Freimecher vum Mäet. Gewe Taxichaufferen erläben, als onofhängig frei Entrepreneuren zu schaffen, an aus hirem Misère rauszukommen. Wir hätten auch mal enger kompletter Liberalisierung, wirkliche Liberalisierung von dem Marché, enger Aufschärfung von den Zonen, an enger Aufschärfung von dem Numerus Clausus genug a gut Taxien. Zu faire Mätpreise, wir hätten dat wie gesot nimmer mat freie Preise. So engem Gesetz hätte mir als RDR gern zugestimmt, diesem Gesetz können wir nicht zustimmen. So nicht merci.